2021. War es ein langes, ein kurzes, ein schnelles, ein langwieriges Jahr mit all dem, was da ist und was da war? ...2021 war es ein gutes, ein hartes, ein schlimmes, ein schönes Jahr in all dem, was so kam und was so war. ...2021 war es ein frohes, ein schweres, ein mühsames, ein glückliches Jahr bei all dem, was so war und wie es war. ...2021 war es ein gesundes, ein leidvolles, ein trauriges, ein wunderbares Jahr mit all dem, was da ist und was da war. ...2021, es war dein Jahr mit uns, du unser Gott. Es war deine Zeit, die du uns zugeteilt. Es war deine Kraft, die uns dieses Jahr hat schaffen lassen. ...2021.
Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gott ist bei uns durch alle Zeiten. Gestern, heute, morgen und alle Tage unseres Lebens. Er ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, gerade einmal noch 8 Stunden. Dann ist auch das zweite außergewöhnliche, das Corona-Jahr 2021 Geschichte. Viele Menschen werden, auch wenn die Perspektiven für das vor uns liegende Jahr aus jetziger Sicht gar nicht so rosig sind, froh sein, dass dieses Jahr mit alledem, was war, hinter sich zu lassen. Wie sie das Ende dieses Jahres auch begehen werden, ob sie in kleinen Kreis feiern, ob sie das Jahr eher besinnlich beenden, ob sie zum Jahreswechsel arbeiten müssen oder ob sie den Jahreswechsel einfach verschlafen. Es ist gut, dass wir zum Jahresende miteinander diesen Gottesdienst feiern und das Jahr 2021 Gott in die Hände zurücklegen. Alles, was gewesen ist, neben Corona, Freud und Leid, Schönes und Trauriges, in dem dankbaren Vertrauen, dass er jeden Tag uns und unser Leben begleitet hat. Gerade an Weihnachten hat Gott uns wieder daran erinnert, dass er, der Immanuel ist, der Gott mit uns, immer und überall an unserer Seite, manchmal spürbar, oftmals aber ganz unbemerkt und verborgen. Rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, Mensch gewordener Gott, du bist der Anfang, du bist das Ende. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, in dir war Gott selbst in diesem zu Ende gehenden Jahr 2021 immer und überall an unserer Seite, auch wenn wir das nicht immer spürten. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, auch im neuen Jahr begleitest du und durch dich, Gott selbst, alle unsere Wege. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, auch wenn dieses Jahr nicht so verlaufen ist, wie wir uns das vorgestellt haben, wenn wir es ganz anders erwartet haben, Gott war und ist an unserer Seite. Und er hat uns trotz allem ein Jahr geschenkt, dass es sich lohnt, Danke zu sagen. Singen wir ihm in Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Amen.
Lasst uns beten. Guter Gott, wieder ist ein Jahr vorüber. Ein denkwürdiges, ein außergewöhnliches Jahr. Das Jahr 2021. Jeden einzelnen Tag haben wir aus deiner Hand empfangen. Tage, an denen wir glücklich waren, an denen vieles gelungen ist, an denen wir trotz Abstandsregeln echte Gemeinschaft erleben durften. In der Familie, unter Freunden, im Beruf, in der Gemeinde. Es gab aber auch die schweren Tage mit Krankheit und Leid, mit Einschränkungen im gesellschaftlichen wie im privaten Leben. Nicht alles, was wir uns vorgenommen haben, konnte umgesetzt werden oder führte zum Erfolg. Wir danken dir für deine Begleitung durch alle Tage dieses Jahres, für die Menschen, die du uns zur Seite gestellt hast. In deine Hände legen wir heute dieses Jahr 2021 zurück. Wir bitten dich, vollende du, was unvollkommen und bruchstückhaft geblieben ist. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren menschgewordenen Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist mit uns geht und bei uns bleibt, für alle Zeit und Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Kohelet. Alles hat seine Stunde. Für jedes Geschehen unter dem Himmel gibt es eine bestimmte Zeit. Eine Zeit zum Gebären und eine Zeit zum Sterben. Eine Zeit zum Pflanzen und eine Zeit zum Abernten der Pflanzen. Eine Zeit zum Töten und eine Zeit zum Heilen. Eine Zeit zum Niederreißen und eine Zeit zum Bauen. Eine Zeit zum Weinen und eine Zeit zum Lachen. Eine Zeit für die Klage und eine Zeit für den Tanz. Eine Zeit zum Steinewerfen und eine Zeit zum Steine sammeln. Eine Zeit zum Umarmen und eine Zeit, die Umarmung zu lösen. Eine Zeit zum Suchen und eine Zeit zum Finden. Eine Zeit zum Behalten und eine Zeit zum Wegwerfen. Eine Zeit zum Zerreißen und eine Zeit zum Zusammennähen. Eine Zeit zum Schweigen und eine Zeit zum Reden. Eine Zeit zum Lieben und eine Zeit zum Hassen. Eine Zeit für den Krieg und eine Zeit für den Frieden. Wort des lebendigen Gottes.
hoffe auf den Herrn. Ich warte voll Vertrauen auf sein Wort. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus: Amen, Amen, das sage ich euch. Wer in den Schafstall nicht durch die Tür hineingeht, sondern anderswo einsteigt, der ist ein Dieb und ein Räuber. Wer aber durch die Tür hineingeht, ist der Hirt der Schafe. Ihm öffnet der Türhüter und die Schafe hören auf seine Stimme. Er ruft die Schafe, die ihm gehören, einzeln beim Namen und führt sie hinaus. Wenn er alle seine Schafe hinausgetrieben hat, geht er ihnen voraus und die Schafe folgen ihm, denn sie kennen seine Stimme. Einem Fremden werden sie nicht folgen, sondern sie werden vor ihm fliehen, weil sie die Stimme des Fremden nicht kennen. Ich bin die Tür. Wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden. Er wird ein- und ausgehen und Weide finden. Der Dieb kommt nur, um zu stehlen, zu schlachten und zu vernichten. Ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es in Fülle haben. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, für viele heißt das heute am Silvestertag endlich. Endlich ist dieses Jahr, dieses Corona-Jahr 2021 mit all dem, was da so war, vorbei. Endlich. Viele Menschen möchten dieses Jahr einfach nur vergessen. Sie möchten dieses Jahr einfach nur hinter sich lassen und hoffen,
dass es im nächsten Jahr besser wird. Liebe Schwestern und Brüder, soweit ich einmal blicken kann und soweit ich sie erkennen kann, so groß ist die Hoffnung nicht, dass dieses Jahr, das vor uns liegt, das Jahr 2022, wirklich besser wird. Die Aussichten sind jetzt nicht die allerbesten. Aber die Hoffnung stirbt zuletzt. Die Wünsche, die an dieses Jahr 2022 ergangen sind, machen auf jeden Fall Hoffnung. Es soll ein Jahr werden, das uns unsere Normalität, die Normalität, die wir gewohnt waren und die wir uns so sehr wünschen, endlich zurückkehrt. Dieses Jahr 2022 liegt vor uns wie ein unbeschriebenes Blatt. Wir wissen nicht, was es bringen wird. Wir wissen bloß, es hat 365 Tage. Es hat 52 Wochen. Es hat 12 Monate. Und wir wissen, es wird viel passieren. Hoffentlich viel Gutes. Wir werden aber nicht darum herumkommen, dass wir auch so manches Schweres durchmachen müssen. Ich bitte Sie nun, das Blatt, das Sie beim Hereingehen bekommen haben, in die Hand zu nehmen. Sie sehen darin eine Tür, die ist geschlossen. Wir wissen nicht, was uns beim Öffnen dahinter erwartet. Genauso stehen wir heute am letzten Tag des Jahres 2021 vor der Tür, die uns hineinführt in das neue Jahr. Keiner von uns weiß genau, was uns erwartet, was das neue Jahr bringen wird, an Glück oder auch an Leid. Jede und jeder von uns hat Pläne, Erwartungen, Vorsätze und Hoffnungen. Vielleicht werfen ja schon freudige Ereignisse wie runde Geburtstage, Hochzeiten oder auch geplante Reisen ihre Schatten voraus. Vielleicht haben manche von uns auch Ängste und Sorgen mit Blick auf das kommende Jahr. Bleibe ich? Bleiben meine Lieben gesund? Werde ich meine Aufgaben, meine Pflichten schaffen? Liebe Schwestern und Brüder, ich bin die Tür. Wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden. So haben wir eben im Evangelium gehört. Als der Evangelist Johannes diesen Text niederschrieb, gab es erste Spaltungen innerhalb der christlichen Gemeinden. Es gab unterschiedliche Wortführer, die für sich Autorität und Deutungshoheit in Glaubensfragen beanspruchten. Johannes sieht in Jesus den alleinigen Heilsbringer. Nur im Glauben an ihn, als den Sohn Gottes, ist seiner Meinung nach Rettung und Heil möglich. Deshalb auch, ich bin die Tür. Wer durch mich hineingeht, wird Rettung erfahren. Heute
Am Silvesterabend an der Schwelle eines neuen Jahres macht Gott uns mit diesem Satz ein großes Versprechen. Er verspricht uns ein Leben in Fülle. Wer ihn als Tür begreift, die Zugang zu allem Leben ist, der wird das kommende Jahr als ein erfülltes und nicht als ein sinnentleertes erfahren. Wer ihn als Tür zum Leben begreift, dem kann im kommenden Jahr ein Leben in Fülle gelingen. Aber dass wir uns da nicht falsch verstehen, liebe Schwestern und Brüder, Leben in Fülle meint nicht Glück ohne Ende. Glück beginnt natürlich schon hier und jetzt in dieser Kirche, heute Abend, hier bei uns. Gemeint ist kein Leben ohne Probleme oder ein Leben auf der ewigen Sonnenseite. Das gibt es nicht. Das wissen wir alle nur zu gut. Ein Leben in Fülle, das bedeutet, mit Gott an meiner Seite kann ich das Leben in seiner ganzen Bandbreite durchleben. Seinen Leid und seine Ungerechtigkeit, all das, was das Leben für mich bereitet, kann ich mit ihm, mit Gott an der Seite schaffen. Ein Leben in Fülle umschließt alle menschlichen Erfahrungen, auch die des Leids und der scheinbaren Menschen- und Gottverlassenheit. Liebe Schwestern und Brüder, wenn wir das kommende Jahr mit allem, was es bringen mag, als ein von Gott gewolltes und getragenes Leben begreifen, dann kann es ein erfülltes Jahr werden. Sogar dann, wenn wir es selbst nicht mehr tragen können, nicht mehr tragen wollen. Auch dann ist Gott die Tür zum Leben, ist er, der Ich bin da. Mit der Zusage Gottes, ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es in Fülle haben, können wir voller Zuversicht über die Schwelle des neuen Jahres treten. Liebe Schwestern und Brüder, immer aber in dem Bewusstsein, auch das Jahr 2021 haben wir geschafft. Mit all dem, was war, mit all dem, was wir erleben durften, was wir erleiden mussten. Und wir dürfen getrost dieses Jahr Gott ihm in die Hände geben. Dankbar, dass er uns die Kraft gegeben hat, all das zu schaffen. Und voller Vertrauen, dass er auch weiterhin an unserer Seite ist und bleibt. Amen. Oh
menschenfreundliche Gott. In deinem Sohn Jesus Christus bist du einer von uns geworden, um unser Leben mit allen Höhen und Tiefen mit uns zu teilen. Vor ihm, den menschgewordenen Gott, lass uns nun hintreten und ihm unsere Bitten und Anliegen vortragen. Menschgewordener Gott, wir beten für unseren Papst Franziskus, für unseren Bischof und für die Gemeinschaft aller Bischöfe, für die Priester und für die Frauen, Männer und Kinder, die sich für die Kirche, für unsere Pfarrgemeinden und für unsere Pfarreiengemeinschaften engagieren, dass dein Geist sie alle führe, leite und begleite. Wir bitten dich. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, die sich mit unserer Pfarrgemeinde und mit unserer Pfarreiengemeinschaft verbunden fühlen, dass wir immer wieder Wege zueinander sowie Worte des Verstehens und der gegenseitigen Annahme finden. Wir bitten dich. Menschgewordener Gott, wir beten für unsere Welt, die unter der Corona-Pandemie leidet, dass diese schwierige Zeit auch wieder vorbeigeht, dass den Kranken und Erkrankten wirksam geholfen werden kann und dass Zeiten eines neuen Miteinanders anbrechen, die unsere Welt zum Guten verändern. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, die in diesem Jahr Opfer von Krieg, Gewalt und Terror geworden sind, für alle, die auch in dieser Stunde in Angst und Schrecken leben müssen, dass sich ihnen neue Perspektiven auftun, die ihnen eine neue Sichtweise und neue Hoffnung schenken. Wir beten für alle, die im zu Ende gehenden Jahr getauft und gefirmt wurden, für die Kinder, die zum ersten Mal im Brot des Lebens Gemeinschaft mit Jesus Christus erleben durften, und für alle, die sich im Sakrament der Ehe verbunden haben. Menschgewordener Gott, lass ihnen immer deine liebevolle Nähe bewusst sein und bleiben. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, die gesund sind an Leib und Seele, für Menschen, die geliebt werden, für Menschen, die erfolgreich sind, dass sie all das nicht als selbstverständlich ansehen, sondern als Geschenk und dass sie ihr Glück mit anderen teilen. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, die ein Jubiläum oder einen runden Geburtstag gefeiert haben, für Menschen, die die Geburt eines Kindes erleben durften, für alle, die eine Prüfung bestanden haben, für alle, für die sich ein lang ersehnter Wunsch erfüllt hat, dass sie dankbar und großzügig dem Wohl der anderen dienen. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, die mit Enttäuschungen fertig werden müssen, für alle, die krank sind, für alle, deren Hoffnungen sich nicht erfüllt haben, die ihre Ziele nicht erreicht haben, dass sie dennoch voll Hoffnung und Zuversicht dem Kommenden entgegensehen. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, die dieses Jahr im Glauben angenommen und gestaltet haben, für alle, die es in unserer Kirche und Gemeinde miterlebt und mitgefeiert haben, für alle, die es dankbar oder enttäuscht aus Gottes Hand annehmen und zurücklegen können, dass sie im Glauben feststehen und Menschen der Hoffnung sind. Menschgewordener Gott, wir beten für alle Menschen, denen im Tod ein wichtiger Mensch genommen wurde, für alle, die ihre Arbeit verloren haben und die Verluste in ihren persönlichen Beziehungen erlebt haben,
dass sie mit den aufgerissenen Rücken zu leben lernen können und neuen Mut schöpfen. Wir bitten dich, Ja, menschgewordener Gott, diese und auch alle Anliegen, die wir im Herzen tragen, halten wir dir zum Ende dieses Jahres hin und bitten um Erhörung. In einem Augenblick der Stille verweilen wir im persönlichen Gebet und übergeben dir, guter Gott, dieses Jahr 2021 und nehmen voll Vertrauen das neue Jahr aus deinen Händen entgegen. Gott, du bist gut. Aus dir leben wir, in dir bewegen wir uns und in dir sind wir. Zeige uns deine Güte und Menschenliebe. Lass wir alle sichtbar werden, das Licht aus der Höhe, das aufgestrahlt ist in Jesus Christus, unserem Herrn.
Lasst uns beten. Gott, wir stehen an der Schwelle vom alten zum neuen Jahr. Wir wollen im vor uns liegenden Jahr neue Wege suchen, unser Leben zu gestalten. Wir bitten dich, lasst uns der vergangenen Zeit nicht nachtrauern und auch keine Angst vor dem Kommenden haben. Denn alles kommt aus deinen Händen und ist für uns ein Geschenk von dir. Wenn wir jetzt mit dir Mahl feiern, wandle uns, damit wir deinen Auftrag für unser Leben und für das kommende Jahr erkennen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr euer Herz? Wir haben uns zu bleiben. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und richtig. Großer und erhabener Gott, wir haben wahrhaft allen Grund, dir Dank zu sagen. Wir danken dir für unser Leben, für unsere Lebensfreude und für die Lebenslust unserer Kinder und Jugendlichen. Wir danken dir für die Gnade des Glaubens, für das Licht der Hoffnung und für die Fähigkeit zu lieben. Wir danken dir für das tägliche Brot, für Nahrung und Kleidung und für die Menschen, die sich dafür abmühen. Wir danken dir für die vielfältigen Begabungen und Charismen, mit denen du uns für unseren Auftrag in Gesellschaft und Kirche ausgestattet hast. Wir danken dir für alle guten Beziehungen, für die Ehepartner, für alle Freunde, die unser Leben bereichern. Wir danken dir für den Frieden in unserer Heimat und für den Einsatz so vieler Menschen für Gerechtigkeit. Wir danken dir für alle Menschen, die sich für das Wohl ihrer Mitmenschen ehrenamtlich, beruflich abmühen. Wir danken dir für alle Menschen, die uns in der Kirche und in der Schule und im Beruf das Wort Gottes verkünden und für all jene, die in unserer Gemeinde an der würdigen Feier der Liturgie mitwirken. Wir danken dir für alle Menschen, die bereit sind, in Gesellschaft, Politik und Kirche Verantwortung zu übernehmen und zu tragen. Für alle danken wir dir und stimmen ein in den Lobgesang der ganzen Schöpfung und deiner Kirche und singen. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben und deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann, er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird.
Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit dem Heiligen des heutigen Tages, dem heiligen Papst Silvester I., mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe in der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde, aller Mitglieder unserer Pfarrei und Gemeinschaft und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Doris Freud an ihrem verstorbenen Vater, mit Hans Liegel an seine Anliegen zum Dank, mit Erich Zwick und seinen Kindern an die verstorbene Ehefrau und Mutter, sowie schließlich mit Therese Nachmann an ihre verstorbenen Eltern und an ihre verstorbene Verwandtschaft. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich für unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von ein mächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Gott ist bei uns, immer und überall. Er geht mit uns, er ist an unserer Seite, auch wenn wir das nicht immer spüren. Auch wenn wir meinen, er ist ganz weit weg.
Oder noch schlimmer, er hat uns verlassen, er hat uns vergessen. Er ist da, was sein Name sagt. In Jesus Christus ist er uns noch näher gekommen, ist er einer von uns geworden. Damit er mit uns gehen, damit er an unserer Seite bleiben kann. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus, sein Sohn, unser Herr und Bruder, es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehen, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn, der Friede des menschgewordenen Gottes, ist alle Zeiten mit euch allen. Und mit deinem Geist.
Lasst uns beten. Guter Gott, wir waren eingeladen zum Fest des Lebens und sind dir, deinem Wort und einander begegnet. Wir bitten dich, lass uns nun, gestärkt durch das Brot des Lebens, die Erfahrung dieser heiligen Feier mit hinausnehmen und hinein in das neue Jahr 2022, damit wir für uns selbst, für dich und für unsere Mitmenschen eine Bereicherung werden, solange wir dieses Leben haben. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, wir wissen nicht, was das neue Jahr bringen wird. Unseren Blick können wir sogar entfernt lassen. Können wir nicht weiter lenken als bis zur Tür in dieses neue Jahr 2022. Und dazu, für den Start in dieses neue Jahr und für dieses Jahr insgesamt, wünsche ich Ihnen und euch allen von ganzem Herzen alles erdenklich Liebe und Gute. Vor allem die Gewissheit, Gott ist bei uns, egal was kommt. Gott ist an unserer Seite und geht mit uns, hilft uns tragen und freut sich mit uns. In dieser jetzigen Situation wünsche ich uns vor allem aber auch, bleiben Sie gesund und passen Sie gut auf sich und aufeinander auf. Ich denke, das ist sehr, sehr wichtig. Bitten wir Gott nun um seinen Segen für heute, für morgen, für dieses vor uns liegende Jahr, ja, für unser ganzes Leben. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Der gute Gott macht unsere Herzen bereit, damit wir von seiner Liebe erfüllt werden können. Er schenkt uns in unserem Leben immer wieder Zeiten, in denen wir bei ihm Energie auftanken können. Er lässt uns in Zeiten der Not genügend inneres Licht verspüren, um Dunkelheiten bestehen zu können. Er, der gute, der barmherzige und der fürsorgliche Gott, segnet, behütet und begleitet uns alle im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Danke.